Wenn der ÖPNV sauber ist, was er in vielen Fällen ist, also zumindest der Teil, der elektrifiziert ist. Ansonsten bei den Bussen wird es natürlich darum gehen, dass sie mit SCRT-Systemen ausgestattet sind. Wenn der ÖPNV sauber ist, kann er eine ganz große Rolle spielen, weil der ÖPNV eben das Potenzial hat, ganz viel an Alltagsverkehr vom Auto zu übernehmen. Der ÖPNV ist in vielen Städten gut, auch wenn es noch immer einiges zu kritisieren gibt. Es droht aber dieser gute ÖPNV in vielen Städten jetzt völlig den Bach runterzugehen, weil die Finanzierung sehr unklar ist. Der Bund zieht sich zurück, die Länder ziehen sich zurück und die Kommunen haben nicht das Geld, die bisherigen Angebote aufrechtzuerhalten. Bisher versucht man am liebsten, die gesamten Kosten für die Zukunft einfach den Ländern abzudrücken und sich nicht mehr um den Nahverkehr zu kümmern. Wir werden aber die klimapolitischen Ziele dieser Bundesregierung nicht erreichen, wenn wir weitermachen wie bisher und den ÖPNV wie ein Stiefkind behandeln. Die größte Herausforderung ist zum Teil in den Ballungsräumen, überhaupt genügend Menschen mit dem ÖPNV transportieren zu können. Wir haben ja tatsächlich Situationen in Düsseldorf, in Frankfurt, wo die Kapazitäten zum Teil von den Gleisen, von Bahnhöfen, von den vorhandenen Bahnen und Verkehrsmitteln und dann gegebenenfalls auch von der dahinterliegenden Finanzierung nicht ausreichen, um tatsächlich das Angebot morgens in den Stoßzeiten zwischen 8 und 10 oder abends zwischen 16 und 18 Uhr zu schaffen. Das ist aber wichtig, nicht nur für die Städte, sondern auch für den ländlichen Raum, weil es ist Grundlage dafür, dass Menschen eben da, wo sie wohnen, wohnen bleiben können, um letztendlich umweltfreundlich und schnell an ihre jeweiligen Standorte befördert werden zu können. Moderner Verkehrsverbund muss wirklich auch Verkehrsverbund und nicht nur ÖPNV-Verbund sein. Das heißt, die Themen Carsharing integrieren, auch Themen wie Taxi mit integrieren. Wir haben die Möglichkeit, Fahrradreparaturstationen direkt anzusteuern, Fahrradabstellmöglichkeiten, gerade an den Umland-S-Bahn-Punkten. All diese Punkte müssen gut miteinander verzahnt werden. Wir haben mit Hannover Mobil seit vielen Jahren dort ein etabliertes Angebot. Das ist noch ein Nischenprodukt, aber wir glauben, diese kombinierten Verkehre und diese kombinierten Mobilitätsangebote werden deutlich zunehmen. Man muss das Thema ÖPNV durchaus emotionalisieren. Es ist bislang ein sehr technisch besetztes Feld gewesen. Wenn ich Kunden angesprochen habe, dann habe ich natürlich möglichst eine schöne Straßenbahn gezeigt oder einen schönen Bus. Und wir gehen jetzt dazu über, uns eher die Kunden zu zeigen, die Kunden in ihren Lebenssituationen und die Kunden eher auf einer emotionalen Ebene anzusprechen. Ähnlich wie das die Autoindustrie auch macht, wo noch in der Werbung ganz wenig Auto auftaucht und dafür ganz viel Lebensrealität der Menschen. Und ungefähr auf den Pfad wollen wir uns auch begeben. Ich glaube, wir können nur letzten Endes mit einem Politikkonzept gewinnen, dauerhaft gewinnen, sonst verhandeln wir immer um Erbsen. Ja, 1% rauf oder runter, hier noch 1 Milliarde oder 100 Millionen dazu. Darum geht es am Ende des Tages auch. Ohne Geld kann man keinen ÖV betreiben. Aber wichtig ist, dass man den Leuten und auch den Entscheidern erklärt, warum sie ÖV fördern sollen, weil er einen Beitrag zum Klimaschutz liefert, weil er einen Beitrag zu menschlichen Städten liefert, weil er einfach wichtig ist für funktionierende Städte.